Lustige Witze in 3, 2, 1, los! Chuck Norris stellt seine Heizung auf 6. Chuck Norris kann bei der Bestellung auf Amazon Selbstabholer auswählen. Männer wachsen Haare auf der Brust, Chuck Norris wachsen Männer auf den Haaren. Drei Chinesen mit dem Kontrabass saßen auf der Straße und bekamen einen Bußgeldbescheid vom zuständigen Ordnungsamt. Wegen kleinen Gewerbeausübungen ohne gültige Reise-Gewerbe-Genehmigungen. Alter. Das ist so deutsch. R, D, R, D, P, 2, R, D, R, 2, 1, R, D, P, R, 2, 1, P, D, R, 2, 1, P, 1. Nichts besonderes, nur eine Frau beim Parken mit Automatik. Eine abgearbeitete To-Do-List ist eine Tada-Liste. Okay, ich habe Ihnen zwei Karten reserviert. Ich gebe Ihnen die Abholnummer durch. Haben Sie einen Stift? Einen Moment bitte. Kann losgehen. Sieben. Träume nicht dein Leben, sondern halt einfach dein Maul. Okay, wir Weißen dürfen das N-Wort nicht benutzen. Dafür können wir Sachen wie Hallo Papa und Danke für die Warnung, Herr Polizist, sagen. Chuck Norris puzzelt mit dem Bild nach unten. Der frühe Vogel fängt den Wurm. Der frühe Wurm hingegen ist am Arsch. Es gibt jetzt schon vegane Fensterreiniger. Und ich, Horst, habe mein Fenster mit Wurstwasser geputzt. Du hast so schöne Augen. Willst du mal anfassen? Immer diese Mädchen, die erobert werden wollen. Was war die in eurem früheren Leben? Frankreich. Ihr seid aber ein hübsches Paar. Wir sind Geschwister. Pervers, aber okay. Der Sohn meiner Nachbarn heißt Sören Hagen. Ich kann ihn aber nur vom Hören sagen. Kompetenz wird bei mir nicht nur klein geschrieben, sondern auch falsch. Duschgedanke. Wie vielen Tieren sind wir Menschen auf dem Rücken gesprungen, bis wir gemerkt haben, dass Pferde nichts dagegen haben? Beim Kochen. Wie soll ich die Paprika schneiden? Leg die Tomate weg und verlass die Küche. Ich habe meinem Bruder, vier, gesagt, dass man von Daumenlutschen dick wird. Heute im Supermarkt schreit er eine Schwangere an. Ich weiß, was du gelutscht hast. Bist du bekloppt und nicht Plämpläm? Dann abonniere Master Jam.